Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Heute schauen wir mal, ob ich besser fahren kann, ob die Missionen klappen und vieles mehr. Aber auf jeden Fall, viel Spaß beim Zuschauen. Scheiße. Alle Einheiten im Warnung, im Schiff, nicht Kontakt zuverlässig und verloren. Ach du Scheiße. Und das war schrecklich. Schau den Warn an. Was ist los, Kollege? Fuck. Alter. Oh. Ach du Scheiße. Wer ist ein Volltrottel? Ich fahre ein bisschen schlecht. Oh, Mann. Oh. Scheiße. Oh, Mann. Das ist ja übel. Hey, leg mich am Arsch. Waren das wieder die verdammten Kids? Sag was, wenn du mich hörst. Der Typ ist total tot. Sag was, wenn du mich hörst. Ich hoffe, er ist nicht tot. Hm. Das weiß man nicht so genau. Bist du tot? Ich glaube, der ist tot. Hm. Hallo, Kollege. Überraschung. Was zum Geier war das für ein Geräusch? Das nennt man Pfeifen. Ciao, Kumpel. Fuck. Scheiße. Mein Eier baumeln rum und ich bin stockblau. Oh, scheiße. Fuck. Oh, wach du scheiße. Fuck. Oh. Gott. Sorry, das war keine Absicht. Oh, fuck. Oh, fuck. Das war mir bloß. Scheiße. Oh. Oh, fuck. Scheiße. Fuck. Oh. Das wär'n Ufer. Wieder ein Himmelschlag brennt, bevor du abkratzt. Fick dich. Wer ist hier drüben, ihr Flachwixer? Stirb endlich, Arschloch. Elender Motherfucker. Mensch, ein verräterischer Schwanzlutscher nur um Schnaps und billige Blowjumps. Undankbarer Sack. Der Schwanzlutscher darf dir nicht entkommen. Warum flüchtest du, Mann? Guck mal in den Spiegel. Wunderbund. Ist das reingerostet hinterm Steuerlinken? Fuck. Der Wichser hat's nicht kommen sehen. Nur ein Stück'n Drecksack. Wo ist der perfekte Hirsch? Erzähl dem Schwanzlutscher rein gar nichts. Der neue Betthase. Der Hase tritt dir gleich so in deine Eier, Junge, die bleiben blau bis Ostern. Du verdammter Bastard. Lass diese Wichser leiden, Lincoln. Dieser Schwanzlutscher starb in einer Gasse in Saigon. Ach du Scheiße. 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 Oh Gott, nein. Los, helft mir diesen Huren so zu kriegen.